Herzlich willkommen hier zurück auf dem Gear Reference Kanal. Ich freue mich, euch jetzt mal endlich die Katar-Westen vorstellen zu können. Und zwar beginne ich jetzt so ein bisschen erstmal mit der Firmengeschichte, dann gucken wir uns später die Version R1 an und dann auch nochmal das Modell R2. Ich splitte das so ein bisschen auf, einfach um vorher ein bisschen Informationen bereitzustellen und damit wir einen kleinen Deep Dive in die Referenzen machen können und dann im separaten Video gucken wir uns dann erst die R1-Version, dann die R2-Version an, weil die doch einfach so viele Taschen haben, da gibt es so viel zu zeigen. Da habe ich ein bisschen Schiss, dass das Video sonst zu lang wird. Dann fangen wir heute erstmal mit den Basics an. Katar kennen sicher ultra viele Leute, die schon Ende der 90er, Mitte der 90er aktiv vielleicht bei der Bundeswehr oder bei anderen Behörden waren. Und zwar sind diese Westen da in Werbeanzeigen aufgetaucht, in Katalogen etc. zum Verkauf. Und natürlich ist das auch so ein kleiner Hingucker, gerade auch für die damalige Zeit. Und daher dürften noch der ein oder andere das Stück auf jeden Fall kennen. Katar kennt man ansonsten im deutschen Raum noch für den Kommandorucksack, wie der so umgangssprachlich genannt wird, so der erste große 110-Liter-Rucksack in Flecktarn, der eingeführt wurde innerhalb der Bundeswehr. Gerade im Einsatz auch beim KSK gewesen, den werden wir uns auch mal angucken, ist dann später auch weiter genutzt worden innerhalb der Truppe. Bei anderen Bereichen kenne ich noch, dass man den auch vor ein paar Jahren noch in der falschen Megatruppe in irgendwelchen Zugkellern gesehen hat, dass der da noch stand. Aber den gucken wir uns mal separat an. Ansonsten, Katar ist gegründet worden 1992 von zwei ehemaligen israelischen Soldaten. Und zwar haben die Ausrüstung hergestellt in der gesamten Bandbreite. Wir haben es gerade eben schon mal gehabt. Taktische Westen, Rucksäcke, Rucksäcke speziell für Medics. Bei den Kampfmittelwesten auch für die verschiedenen Verwendungen einzelne Bereiche gehabt. Chestrix habe ich jetzt selber nie gesehen. Wenn jemand da Informationen hat, gerne Kommentare oder irgendwie sich bei mir melden, weil man halt leider nichts mehr über diese Firma rausbekommt. Und ansonsten halt alles, was so der Soldat benötigt. Die Firma Katar hat sich dann irgendwann so ein bisschen verändert und Taschen hergestellt für Kameras und Kameraequipment. Sind dann irgendwann im Jahr 2005 von der VTech Group aufgekauft worden und dann irgendwann zu Manfrotto Bags umbenannt worden. Das ist jetzt eine Firma in Italien, die das Ganze weiterführt und auch heute noch diese Rucksäcke und Taschen für Kameraequipment produzieren. Wenn man auch die alte Anschrift nimmt von Katar, also die Webseite, kommt man heutzutage halt auch auf die Manfrotto-Seite. Auch da nur ein kurzer Abschnitt, dass Katar Bags da aufgegangen ist, aber ansonsten findet sich leider keine großartige Information mehr zu dieser Firma. Ich weiß früher noch, als ich so ein bisschen eingestiegen bin, war Katar noch sehr präsent. Es gab auch immer noch mal Foren, wo darüber geschrieben wurde, aber die lassen sich leider auch nicht mehr aufrufen oder die Seiten gibt es gar nicht mehr. Die richtig Originalfirmenseite nichts mehr zu finden. Von daher kann ich nur ein kleines Bild anbieten, was ich irgendwo mal irgendwann gefunden habe und abgespeichert habe. Und zwar auch von der Version R1 der Kampfmittelweste, also auch die, die hier zu sehen ist, aber halt in beige. Ja, ansonsten ist Katar Hersteller gewesen oder Lieferant gewesen für verschiedene Einheiten. Wir haben da das israelische Militär auf jeden Fall. In welchem Umfang lässt sich leider auch nicht genau sagen. Aber man sieht auch da auf älteren Fotos die Weste, zum Beispiel mal in der Farbe Schwarz, zum anderen auch noch in der Farbe Oliv. Da ist auch gerade erst so ein Short-Video auf YouTube gewesen. Ich blende das mal ein und verlinke es euch auch nochmal, wo ein israelischer Reservist spricht. Und der trägt die Katar-Weste und zwar auch das Modell R1, wo wir super schön erkennen können, dass auf einer der Granatentaschen das Katar-Label ist. Ansonsten haben die produziert nach eigener Aussage für portugiesische Einheiten, gerade da Polizei und Militär. Da habe ich leider nichts an Bildern finden können. Dann angeblich für das US-Militär im Mittleren Osten. Was genau die da produziert haben oder was die da geliefert haben ans US-Militär, kann ich leider auch nicht sagen. Da wird es garantiert mal was gegeben haben, weil das US-Militär ja auch öfter mal Ausrüstung aus anderen Ländern bezieht, gerade wenn das irgendwas Innovatives ist. Und wir kennen ja auch gerade aus dem israelischen Bereich die Innovation, was Kampfmittelwesten-Tragesystem angeht und auch, dass ja auch der Ephod-Rig
mal bei den Delta Force getestet wurde ganz früher. Also könnte ich mir gut vorstellen, dass sie vielleicht auch irgendwelche medizinischen Sachen halt von Katar gekauft haben. Ansonsten heißt es auch noch, spanische und französische Behörden wurden beliefert. Da habe ich leider ebenfalls nichts zu gefunden, wobei da auch die Bilderlage halt relativ schlecht ist, gerade in den 90ern. Wir haben auch hier nur einen kurzen Bereich, wo diese Westen halt noch so super in waren. Durch diese Molle-Geschichte wurde halt alles modularer, ein bisschen neuer und dann wurde halt ziemlich schnell die Ausrüstung umgestellt. Aber wiederum wurde auch nicht direkt die Bundeswehr beliefert, aber halt der deutsche Markt. Und diese Weste wurde sehr viel von deutschen Soldaten getragen. Ich habe noch mit einem Kameraden, der in den 90er Jahren gedient hat, gesprochen und der sagte mir, dass die Westen sehr beliebt waren. Die waren zwar auch etwas teurer, gucken uns den Preis auch nochmal an, aber die wurden viel gekauft. Und es gab auch Leute, die gesagt haben, ich kaufe die jetzt noch nicht, ich warte, bis die ein bisschen günstiger sind, aber auf einmal waren sie nicht mehr günstiger, weil sie einfach gar nicht mehr zu bekommen waren. Kaufen konnte man die Version in Flecktarn unter anderem im USMC-Katalog. Hier habe ich mal wieder eine Ausgabe des Barrett-Magazins. Das haben wir jetzt schon in anderen Episoden mal gesehen. Und hier auch noch ganz schön zu sehen die große Anzeige von Enforcer, wo wir beide Westen sehen. Einmal hier die R2-Version. Dieser trägt die R1 plus den Katar-Rucksack. Und hier nochmal die Preise. Die R2-Weste kostete 598 D-Mark im Jahre 96 und die R1, die abgespeckte Version, 498. Der Rucksack kam damals mit satten 980 € auf den Markt. Der B1 Rucksack BW 110 Liter. Auch hier, ich gehe davon aus, dass die Westen hier im Jahre 96 ankamen. Wer was anderes weiß oder wer allgemein noch was zum Thema weiß, immer gerne so in die Kommentare schreiben. Die Ausgabe hier ist von März, April 96. Ich habe auch erst ab dann diese Anzeigen gesehen. Ob es die 95 schon gab, würde ich daher erstmal ausschließen. Ich habe auch kein Referenzbild gefunden, was früher ist als 1996. Wie lange sie dann im Verkauf waren, lässt sich leider auch nicht mehr sagen. Deswegen, wer von euch was weiß, immer melden. Die Referenzbildlage bei den Modellen ist so ein bisschen, dass man die R1 auf Fotos eher selten sieht. Habe ich jetzt auch nur eins in Flecktarn, wo ich wirklich sagen kann, da kann man sie erahnen. Ansonsten ist es mit Masse die Version R2. Da ist auch immer noch mal ganz interessant, ich habe es schon mal in einem anderen Video gehabt, und zwar von Karl Schulze, Deutsche Fallschirmjäger heute. Also das Buch ist natürlich auch schon deutlich älter, aber hier sehen wir auch schon auf dem Cover den MG-Schützen, der mit der Katar R2-Weste rumläuft. Und in diesem Buch sind noch einige Bilder mehr. Die werde ich auch alle noch mal ein bisschen mit einblenden. Super schöne Ansichten, wo man auch mal schön die Rückansicht hat. Und auch eben ein Bild von der R1-Version, wo man einen Soldaten an der Tür stehen sieht. In der Aufstellung ist halt relativ schlecht zu erkennen, aber ja, von dem, was ich erkennen kann, gehe ich davon aus, dass es die R1-Version ist. Die genauen Unterschiede der beiden Versionen beleuchten wir nochmal in einem anderen Video, weil das halt eben sehr umfangreich ist, aber ich möchte euch hier schon mal ein paar von den schönen Bildern anteasen. Dann, was mich noch verwundert hat, beziehungsweise als ich die Bilder gesehen habe, verwundert hat, habe ich irgendwann mal von der Carabinieri, also italienischer Polizei, Fotos gesehen, und zwar von der GUI. Im Englischen gesagt die Special Intervention Group. Auf Italienisch spreche ich das jetzt mal nicht aus, das ist nicht so mein Skill, den ich habe. Ich blende es einfach mal mit ein, wie der Name ist. Und beim ersten Carabinieri Fallschirmjäger Regiment, Tuscania meine ich, so Blitz heißt das, glaube ich. Und da sieht man die Version in Schwarz und Oliv. In Schwarz meine ich gesehen zu haben, nur bei der GUI. Wir gucken nochmal die Bilder, wenn ich sie einblende. Und bei der Tuscania im Primär Oliv. Aber ich glaube, da war auch einer bei, der sie in Schwarz trug. Die tragen auch genau dieses Modell, und zwar die R1-Version. Super spannend, schöne Einsatzbilder aus dem Irak dabei von beiden Einheiten. Und so wurden halt auch diese Einheiten damit breitflächig beliefert. Gerade die Tuscania-Einheit, die Carabinieri-Fallschirmjäger der Italiener, da haben wir schöne Paradebilder, wo
komplette Einheiten halt mit dieser Weste ausgestattet sind. Dann bedanke ich mich wieder mal fürs Zusehen. Wie gesagt, wer noch irgendwas weiß, wer die Weste bei sich in der Einheit gesehen hat, die Truppengattung nennen kann, welchem Jahr er sie gesehen hat, wo man sie noch kaufen konnte etc., immer gerne in die Kommentare schreiben. Ich bin da für jede Information dankbar. Wie gesagt, man bekommt heute keine Informationen mehr und nichts ist Besseres als Zeitzeugen, die dann noch was zu wissen. Also gerne unten in die Kommentare und dann kann man sich noch ein bisschen austauschen. Ich bedanke mich auf jeden Fall fürs Zusehen. Seid beim nächsten Mal wieder mit dabei und dann sehen wir uns. Ciao.